Kein Fehler, Feinzen. Du hast es so gewollt. Du hast es so gewollt. Du hast es so gewollt. Küsst die Erde, Mann, und bleib gefälligst da unten liegen. Du wirst nicht aufstehen. Leg dich in den Dreck. Du wirst wieder treffen, so ein fettes Arschloch. Vorlaut ist klar. Okay, Leute. Wieder runter auf die Knie. Oder du wirst das nächste Mal nicht mehr aufstehen. Oh, scheiße, du Pisser. Das ist krank. Ich hau ab. Du gehst nirgends, du Zicke. Du gehst nirgends, wenn es hier vorbei ist. Du schaffst nirgends. Das war's. Golden Brown Wenn jemand auf ihrem Lagerplatz krepiert ist, nicht nötig. Die würden die beiden verbuddeln und einfach weiterziehen. Ist ja nicht so, als wären die Wanderer polizeilich gemeldet, oder? Tommy, diese hohle Nuss, betet. Und falls er es nicht tut, sollte er schleunigst damit anfangen.